Rund um Zähne. Ihr wöchentlicher Podcast für die Zukunft der Zahngesundheit. Mit modernster Technologie und wegweisenden Behandlungsmethoden für die Lebensfreude von morgen. Herzlich willkommen zu Ihrem Lieblingspodcast. Ich bin Dr. Holger Stuhl und ich begrüße Sie mit Freude zu meinem Podcast mit Themen rund um die Zähne. Vielleicht kennen Sie das. Sie sitzen bei Ihrem Zahnarzt und haben ein paar wichtige Fragen, die Sie gerne stellen möchten. Doch aus welchen Gründen auch immer konnten Sie diese nicht stellen. Und bis zum nächsten Termin vergehen vielleicht wieder ein paar Wochen. Hier bekommen Sie diese Antworten auf Ihre Fragen zu allen Themen der ganzheitlichen Zahnmedizin. Fragen, die Sie immer schon Ihrem Zahnarzt stellen wollten, aber aus verschiedensten Gründen nicht gestellt haben. In der heutigen Episode werde ich Ihnen unter anderem erklären, wie Körperfehlhaltungen entstehen und welche Zusammenhänge zwischen Zahnfehlstellungen, Zahnveränderungen und Kieferfunktionsstörungen bestehen. Wie entstehen also Körperfehlhaltung und Beweglichkeitseinschränkung? Welche Zusammenhänge bestehen zwischen Kieferanomalien, Zahnfehlstellungen und Funktionsstörungen auf der einen Seite und Körperfehlhaltung und Beweglichkeitseinschränkung auf der anderen Seite? Aus physiotherapeutischer Sicht oder aus osteopathischer Sicht ist die Körperhaltung eine Funktion des Fasziensystems. Von besonderer Bedeutung ist dabei die Steuerung der räumlichen Lage und des Körpers unter dem ständigen Einfluss eben der Erdschwerkraft. Dies wird als Gleichgewichtsregulation bezeichnet. Vielleicht sind Sie einmal auf einem Balken oder Baumstamm balanciert oder auf einer Slackline. Im letzten Urlaub habe ich mich ein paar Mal auf einer Slackline probiert und ich war echt gut, als ich davor stand. Doch der Gegenspieler Schwerkraft hat immer wieder über meinen Gleichgewichtssinn gesiegt. Im Übrigen war das mega anstrengend. Aber auch andere Kategorien sind wichtig für die Körperhaltung und die Beweglichkeit. Hierzu gehören mechanische, chemische und biochemische, psychische und physikalische Faktoren. Eine Körperfehlhaltung oder eine Beweglichkeitseinschränkung kommt dann zustande, wenn es zu Irritation in einer der genannten Kategorien kommt. Die Irritation bei der Slackline war, dass sie nicht nur schmal war, sondern sich auch bewegte. Wie hängen also abgenutzte Zähne, krumme und schiefe Zähne oder ein zu enger Kiefer mit einer fehlerhaften Körperhaltung zusammen? Sie erinnern sich vielleicht noch an die Haltung der Halswirbelsäule, wenn die Backenzähne stark abgenutzt sind und sich derjenige dann mit Hilfe der Nackenmuskulatur Zahnkontakt verschafft. Das sieht dann aus wie bei einer Schildkröte. Der Nacken wird massiv nach vorne geneigt, um Nahrung auf den Backenzähnen zerkleinern zu können. Die Patienten, die davon betroffen sind, merken das bewusst gar nicht so. Deutlich wird das erst, wenn man von der Seite auf die Person schaut und sieht, wie die Nackenwirbelsäule stark nach vorne gekrümmt ist. In der Praxis sehe ich das natürlich sofort, wenn ich die Patienten einmal aufstehen lasse. Dann schaue ich von der Seite auf die Kopf-Schulterregion und sehe sofort, wenn die Patienten nicht ausreichend abgestützt sind im Seitenzahnbereich. Wenn ich die Patienten dann auf 2 Watterollen oder auf spezielle Gummiaufbisse beißen lasse, merkt man sofort, dass der Körper sich aufrichtet und streckt und die Kopfrotation deutlich besser ist. Es gibt natürlich auch den umgekehrten Fall, dass die Patienten sich anstrengen müssen, die Nahrung mit den Schneidezähnen abzubeißen. Diese müssen dann ihren Nacken extrem nach oben strecken und das Kinn praktisch zur Brust neigen, um Schneidezahnkontakt zu bekommen. Weitere mechanische Irritationen können auch durch Unfälle, Verletzungen und Operationen entstehen. Durch Überbelastung im Beruf und Sport, durch schädliche Angewohnheiten, Habits zum Beispiel wie Daumenlutschen und natürlich durch Knirschen und Pressen. Viele Menschen haben heutzutage eine sitzende Tätigkeit, arbeiten hauptsächlich an dem PC.
Diese monotone Haltung führt zu einer Überbelastung der Wirbelsäule und auch der Augenmuskeln und führt so zu Fehlhaltung, Verspannung, Rückenschmerzen und Kopfschmerzen. Der Körper kann das dann bis zu einem gewissen Grad kompensieren, bis zu dem Punkt, wo eine weitere Irritation hinzukommt, also eine weitere Belastung, und das Fass praktisch zum Überlaufen kommt und eben die oben genannten Symptome und Schmerzen entstehen. Meine Patienten wünschen sich dann, von diesen Beschwerden so schnell wie möglich befreit zu werden und wieder gesund zu werden. Gesundheit ist für die meisten Menschen ein wichtiger Wert im Leben. Wohlbefinden, Glück, Gesundheit, Leistungsfähigkeit sind Werte, die auf einem bestimmten Prinzip basieren. Dem Glücksprinzip nämlich. Wir sind glücklich, wenn wir all diese Werte möglichst erfüllt sehen. Als Gesundheit bezeichnen wir einen energiereichen Gefühlszustand. Wenn wir so richtig im Flow sind, dann geht es uns gut, dann strotzen wir vor Kraft und Tatendrang und können im Prinzip alles schaffen. Gesundheit entsteht im Wesentlichen also aus dem Schaffen gesundheitsbildender Werte und ausreichend Erholung und Entspannung. Gesunde Ernährung, Sport, Bewegung, Meditation, Yoga sind Beispiele hierfür. Ich als Zahnarzt kann meinen Patienten dann beratend zur Seite stehen und geeignete Maßnahmen empfehlen. Die Umsetzung liegt jedoch in der Eigenverantwortung der Patienten. Als Zahnarzt muss ich also den ganzen Menschen betrachten, die entsprechenden Befunde erheben, Symptome erfassen und dann geeignete Maßnahmen den Patienten anraten. Dies ist nur in einem interdisziplinären Netzwerk möglich. Jeder Arzt, Zahnarzt und Therapeut im interdisziplinären Netzwerk muss in der Lage sein, in seinem Fachgebiet Symptome, Befunde und Belastungen genau zu erheben. Dieses Netzwerk von ganzheitlich arbeitenden Ärzten und Therapeuten dient dann wirklich dazu, Gesundheit und einen Mehrwert zu schaffen, sodass sich die Patienten hoffentlich bald wieder im Flow befinden. Jetzt zum Schluss möchte ich mich herzlich bei Ihnen fürs Zuhören bedanken. Alle weiteren Infos und Podcast-Folgen finden Sie unter www.holgerstuhl.de. Dort finden Sie auch den Zugang zu meinem kostenlosen Schulungsportal Kieferschmerzen Soforthilfe. Bitte beachten Sie auch die Links in den Shownotes. Wenn Ihnen diese Folge gefallen hat, freue ich mich über eine 5-Sterne-Bewertung bei iTunes und dann freue ich mich, wenn wir uns in der nächsten Woche wiederhören. Ich möchte nochmal darauf hinweisen, dass es mir ganz wichtig ist, was Sie interessiert. Mich freut es, wenn Sie entsprechende Themenvorschläge machen würden. Stellen Sie mir gerne Fragen und ich werde diese in den nächsten Podcast-Episoden so zeitnah wie möglich beantworten. Ich wünsche Ihnen jetzt eine mega Woche. Refresh, relax, renew. Tschüss, Ihr Dr. Holger Stuhl. Das war der Podcast rund um Zähne mit Dr. Holger Stuhl. Weitere Informationen finden Sie auf der Facebook-Fanpage und auf Instagram unter Dr. Holger Stuhl sowie auf der Website www.holgerstuhl.de.